Denkst du schon richtig da? Ja, freilich. Da war bloß der Kerl. Weil dann kann jeder sein Haxfeuer noch mal ausdrücken. Ja, perfekt. Ja, wir hätten da einen drin, oder? Mit der Weinschorle 150, Entschuldigung. Sie mögen heit noch ein Grillfleisch, zwei Maß Bier und ein Schnapserl. Die Mädels, zwei Schnapserl. Die Mädels sind weinfrei unterm Aufstellen. Passt das? Hey, hallo! Applaus! Klasse. Servus! Passt, ich darf jetzt Hölzl raus. Schirm da noch mit. Ja, ich schirm da mit. Heben ein bissl auf, ziehen wir den Wagen raus und dann legen wir auf den Schrank nieder. Geht die? Gehen wir gleich mal ein bissl vierer. Schaut gut aus. Gut, alle, runnersetzen. Ach so weit oben. Kommen wir noch dran? Ich muss ja alles wieder aufheben. Probieren wir mal, dass wir ein Viertel Runden auf und zu dran. Gell? Auf und zu. Oh, ruck, gut. Ja, das sehen wir mal. Seid ihr hingekommen? Wie, hey? Gehen wir schnell her. Zum Obertor. Na, wir haben alles richtig. Monisha, ja, das bin ich schon. Da ist wurscht, wenn man schießt. Darf man nicht da auch fremde Leute auf Teller filmen? Gell? Woher weißt du das? Woher willst du, was da drauf liegt? Ja, der muss erst mal. Das ist geschickt, wenn wir fangen neu an. Auf. Die werden schon wieder. Vorher hat sich's ein wenig derspart, jetzt wird schon wieder. Langsam, aber sicher. Aber geschickt, heben auf, ja, wir haben Schwung auf. Alle miteinander. Oh, ruck. Aufheben, aufheben. Oh. Schwung rein, kleiner Schwung. da hinaus.